Servus, grüezi und hallo, herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Forza Horizon 4 im Herbst mit dem lieben Manu. Hallihallöchen! Willkommen zurück! Hallöchen. Bei Forza? Bei Forza 4? Retro Rally. Ah, wähle Alt plus Z, um spielintelligente GeForce Experience Overlay zu. Oh, scheiße. Bin schon wieder fort. Was? Ja, ist da gestanden. Okay. Was soll ich machen? Was soll ich machen? Was hast denn du für ein, weiß ich nicht, Knutschkugelauto? Knutschkugel? Ja. Ah, das ist der Stupsi. Schaut irgendwie ein wenig, weiß ich nicht, dodschert aus. Das macht nix, das ist Stupsi. Ein Stupsi? Stupsi ist ein intelligentes Fagetier. Okay. Glaub ich. Hoffe ich. Oh Gott! Ich bin im Sandwich, bin im Sandwich. Oh, hola Sandwich. Ui, da war Hüpseli. Muy bien, Sandwich. Hüpseli. Muy bien, Sandwich. Lecker schmecko. Oh, perfekt. Okay, hier, dreh mich ein wenig um. Muy bien, Sandwich. Oh Gott! Oh, jetzt hätt ich schon fast wieder umgeworfen an der Stell. Für was, warum schon wieder? Für was hat deine Offroad-Reifen drauf da? Warum? Ja, da hätt ich Straßenreifen auch nehmen können. Ich glaub, ich hab nicht einmal Offroad-Reifen. Offroad-Reifen. Ich glaub, ich hab mehr Leistung getunt. Tun, tun, tun. Tun, tun. Tun, tun. Tun, tun. Oh, leck. Ich weiß nicht, ob der da ist. Soll ich mal hinter schreien? Uah. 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 Das sind Anzeichen auf eine nicht ordnungsgemäße Kurvenfahrt. Ja. War tatsächlich so. Schon, gell? Sagst du auch. Ja. Was ist denn los mit dir? Mit deiner Knutschkugel? Overperformance. Der tut overperformen. Ich hab Beschleunigung von 5,8. Sagt dir das was? Na, sagt mir nix, weil ich nicht aufgeschaut hab, was ich hab. Das ist nix. Ach so. Okay. Das haben wir normalerweise auf Bremsen oder so. Was hast du dann? Handling. Von meiner kleinen Knutschi. Oh Gott. Also du bist wirklich voll auf Handling gegangen. Alles, nur keine Beschleunigung. Es war aber auch nix gegangen mit der Gesamtstärke. Wenn ich den auf 800 tuned hätt, dann hätt ma Leistung auch noch gehabt. Aber so haben wir halt jetzt nur Handling. Ach so. Ja, mei. Das musst du auch schon mal gewöhnen. Du hast halt auf der Geraden absolut keinen Schnitten. Ja, das glaub ich. Kurvenfahrt ist es wieder. Oh Gott, bin ich blöd. Ja, dann müsstest du jetzt noch einen Platz gut machen. Was? Müssen, hätte, tun? Ja. Das glaub ich nicht, dass ich noch einen gut mache, jetzt kommt wieder Gerade. Sehr kurviges Gerade. Ey, ja, da zwei, mein Gott. Was soll ich machen? Bis dahin haben sie mich ja schon überholt. Nicht so schlimm, weil ich gewinn das locker easy. Lemon Squeezy? Ja. Hola! Du bist der beste Fahrer. Das bin ich. Schau da nicht noch am Verlust. Da back ich. Back noch bis sei. Oh, schade, komplett nicht gekriegt. Was wird denn heute gebackt? Platz 4. Gebackt? Ja. Was tun wir denn backen? Backe, backe Kuchen. Der Bäcker hat gerufen. Da, da, da. Wir wollen einen guten Kuchen backen, dafür brauchen wir sieben Sachen. Butter und Schmalz, Mehl und Salz. Mutter und Schmand, ja, genau. Ja, die brauchst du immer. Butter und Salz. Oh Gott. Mehl und Schmalz. Keine Ahnung, was in Text noch, Alter. Die Emo Panda Flamme. Panda Flamme. Ja, Gott, bin ich dumm. Wo? Ah. Platz 9, 10 oder so. 8. Oh, la Mama Leone. Mama Leon. So, auf geht's. Manuel, schnupf di. Manuel, schnupf di. Gib Zeiger. Ich mach di fertig. Wenn ich jemals erwisch. Ich sag das, ich mach di fertig. Wo is er denn? Okay, das wird nix. Ja, ich bin schon da. Ich leb noch. Ich leb noch. Ja, das is die Hauptsach. Ja, schau her. Das wird doch. So, hola Padre, auf geht's. Oh je. So. Ja, da is ein Audi hinter mir, der möcht einen Platz weiter vorn sein. Ja, möcht, ja. Oh Gott. Oh, leck. Vollgas und umkurven. Fall Guys? Fall Guys gibt's übrigens auch auf unserem Kanal, schaut's vorbei. Oh Gott. Vollgas? Na, Fall Guys. Ah. Die Geißen. Was? Der Prince of Butter is vor mir. Der Butterkini. Ja. I call him the Butterkini. Okay. Deswegen heißt er auch Prince of Butter. Ja. Aber Prinz passt nicht, gell? Deswegen butter den jetzt unter und wer Erster. Manuel hat den Butterkönig besiegt. Preiset den neuen Butterkönig! Na, bitte nicht. Jetzt auf. Na, bitte nicht jetzt. Butterkönig, sag uns deine Anweisungen. Sag mal, Boot fahren. Sag mal, Boot fahren. Boot fahren. Oh Gott. Oh Gott. Was soll ich machen mit dir? Was? Schickt's mich heim. Ich muss aktuell aufschauen, dass ich keinen Platz nicht verliere, weil so langsam bin ich auf die Geraden. Also auf den Straßenteil verliere ich so viel Zeit. Die muss ich beim Berganfahren einholen. Da kann ich Vollgas durchbrennen. Okay. Soll ich das machen? Alli! Du kannst nur verlieren. Super, und dann verliere ich in der Kurve wieder. Weil meine Querbeschleunigung ungefähr minus 10 ist. Was? Ja. Also ja, Querbeschleunigung. Ja, ich brauch halt noch 10 Runden, dann werd ich vielleicht bei dir vorn. Hey, netter. Ja. Eine kann ich dir noch geben. Mehr kann ich mir leider nicht leisten. Eine muss ich jetzt einmal kicken, wie das abhaut. Die gleiche Streck, die wo ich bergab gut mache, mache ich bergauf. Baue ich wieder auf. Das is eher schlecht. Hoppala. Jetzt hab ich wieder die ganzen Pappenheimer hinter mir, die wo mich holen möchten. Hey, eine Frage hätt ich noch so an die. Ja. Da du ja grad dei Spiel neigestartet hast. Ja. Was? Ja, hab ich. Hey! Ich glaub schon. Okay. Ich schau jetzt aber immer rein, gewiss nicht nach, sonst war's das. Ja, das kennst du, wenn du da noch die Musik hörst. Nein, ich hör die komische Dum, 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 Dum. Okay, jetzt is sehr Streamer-Modus-mäßig auch. Ohne. Weißt schon, was ich mein? Ja. Ah ja, schlechtere Querbeschleunigung wie, keine Ahnung. Manuel, was beschleunigt denn quer schlecht? Opel Corsa 1,4 Liter. Keine Ahnung. Ohne Turbo. Was fragst du jetzt da mich? Ich weiß, dass der mei gut is. Nein, soll ich rein, sonst fragen is sonst keiner da. Ach so. Frag ich dann neben dir. Warte mal, ich frag noch gleich. Muss Rennen noch fertig fahren. Einfach einen okayen Platz. Was is denn der okayen Platz? Was hat eine schlechtere Querbeschleunigung wie ich? Er sagt irgendwie nix. Ich weiß nicht, was er hat. Ich glaub, der ist publikumsscheu. Ja. Okayer Platz ist Sechster. Fokus! Ah, hammer schon. Was hab ich denn da für en Flick? Hab ich en Flick auf dem Greenscreen? Na. Ach so. Na, hat nur so ausgeschaut. En Flick auf dem Greenscreen. Gehn mer schon wieder weiterfahren? Ja. Oh, Ente. Ente! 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 Ente, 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 ganz. Manuel, was schreist du da immer so umeinander? Wo ist dann wieder? Ja, mein Gott! Warum ich in mein Kammei aber so schrei? In dein Kammei. Das ist mein Kammei. Zuckerkammei. Das ist wirklich nur ein Kammei. Es ist wirklich ein Kammei. Das hat, was sind denn das? 8 Quadratmeter. Ja, und? Das klangt doch für die, tau rei. Ja, freilich langt's. Ich hätt gern aber ein größeres Gaming-Zimmer. Mit so richtig, weißt du, Couch damit, wo ich dann meine Playstation aufgebaut hab, meine Switch und da kann ich dann hinflacken und spielen und du weißt, was ich meine. Du weißt, was ich meine. Ja. Du willst es doch auch. Maybe. Oh Gott. Das möchte jeder. Kannst mir sagen, was du magst. No. Gibt's ja irgendwann, wenn nicht vorher was anderes passiert. Warum muss denn vorher was anderes passieren? Ja. Auch wenn's Kinder kriegst, ist das ein wenig schwierig. Warum? Außer du hast ein großes Haus. Oh Gott, was war denn das? Vor mir reißt's mir in den Arsch um. Da wollte ich schon immer mal ran. Das war der Butterprinz. Oh Gott. Der hat das eingebuddelt. Oh Gott. Hey, da kommt mir mein Handling jetzt wieder zugute. Ja, ja, ja. Da kann ich Vollgas rumfahren, die letzten Kurven. Ja, einen kleinen Abstecher ins, hast du gesehen? Gras genommen. Also bist du so weit hinter mir, dass du das noch siehst. Ich bin direkt hinter dir. Hä? Kann nicht sein. Ich bin grad dran gefahren am Banden, aber nix. Ja, das ist bei dir normal. Butterkini! Nein, er hat spät bremst. Der Butterkini ist vor mir. Ah, Scheiße. Ja, jetzt kommt eine lange Gerade. Ich mag nicht, ich will nicht, bitte, lasst mir meine Ruhe, bitte. Beileid ist die KI schlecht. Meileid ist mein Auto langsam. Tja. Bist du aber selber schuld. Bitte, was soll ich machen? Ja, ich wollte das auch mal ausprobieren. Du hast einen entscheidenden Fehler gemacht. Wenn ich sag, ich geh voll auf Handling, dann hab ich minimal Leistungstuning drin. Ja, aber bei mir auch so. Hast du Leistungstuning drin? Zwei, drei, ja. Ach so. Aber keine große. Dann ist das Auto schlecht dafür. Ja, ist er. Weil die Grundbeschleunigung von dem Auto ziemlich kacke war. Ach so, ja, gut. Weil man denkt, ich probier das jetzt mal. Obwohl ich ziemlich nah hinterm Vierten bin, also. Ja, es wird ja noch. So schlimm kann's nicht sein. Oh Gott, nicht schon wieder. Ah, Bande rettet. Ah, jetzt bist du aber weiter weg von mir. Oi! Nein, nein. Oi! Nein, nein. Da versucht man ja noch zum Drängen. Tschüss. Oh Gott. Au. Alter, guck, wie das jetzt Zeit kostet. Ja. Ich bin hinter dir. Guck mal. Ja, ja, dran weiter. Ah ja, links hinter. Links hinter ist wieder Schleichwerbung, Kinder. Ja, Pirelli. Ja. Ah, fast. Die Firma ist fast so groß wie Pirelli. Hat auch ähnliche Umsätze. Also ja. Mindestens auch so viele Mitarbeiter. Und ja, hat sich mittlerweile auf dem deutschen Markt etabliert. So eine von den größten Aktiengesellschaften. Genau, alle. Aber es war auch mal cool, faulig, sag ich. Bitte gründts es nicht, bevor ihr uns fragt. Können wir uns Rechte an deinem Namen sichern, bitte? Wenn das jetzt irgendein reicher Dude sieht und denkt sich, oh, Faulig, hört sich cool an. Da mach ich eine Firma draus. Keine Ahnung, wie das ist. Haben wir mal Geld ein Patent dazu? Ich glaub nicht. Mal die Eintragung für Patent, wenn mich nicht alles täuscht, kostet um die 10.000 Euro. Na ja, locker. Und dann, mein ich, hast du's aber nur 10 Jahre, oder? Mal schauen. Früher hat's das als dauerhafte Eintragung gegeben, aber aktuell, glaub ich, kriegst du die nimmer. In der Form glaub ich nicht. Ah, nicht schon wieder. So, komm, einer geht noch. Ich probier's. Schauen wir mal. Schauen wir mal. Mei, mei, schau dir nicht an. Schau dir nicht an. Okay, fahren wir gemeinsam durchs Ziel. Wir können uns nicht überholen. So. Bis einer funktioniert. Bist du da? Ja, bin neben dir. Wunderbar. Wunderbar. So langsam kann ich gar nicht fahren wie du. Ich steh auf dem Gas. Ja. Gemeinsam. Nein! Jetzt haben wir fast verloren. Zweiter. Ja, ja, locker, easy. Ja, schau hin, war auch kein Problem. Absolut nicht. Das war absolut kein, absolute Glanzleistung. Problem. Absolute Glanzleistung, 3:0. Ja, sag ich ja, 3:0. Musst erst einmal schaffen. Oh, jetzt bin ich fertig. Gut, aber damit haben wir die Saison wieder abgeschlossen, Retro-Tourismus. Und ja, dann bedanke ich mich bei euch noch fürs Zuschauen. Ich hoffe, es hat euch wieder mal genauso gefallen wie uns. Und dann sehen wir uns in Sonntag zu der letzten Herbstfolge mit einem japanischen Auto. Also, bis Sonntag oder wann auch immer. Tschüssikowski. Arrivederci und ciao.